ein wunderschönen guten morgen anstrengendes wochenende ist hinter uns die große wortchen zwölf am schönen im garten gefeiert mit lagerfeuer und kino haben wir gemacht und hier geschlafen da ist noch die leinwand wollen wir reingehen dieser schöne weintraumbogen ist schon ganz schön gewachsen hier sind ein paar sonnenblumen die haben schon haben es wohl leider nicht geschafft die ich köpfe hängen unsere rose schön aufgegangen der rasen ist super geworden und irgendwas ist hier im teich wisst ihr jetzt haben wir erst mal ein netz drüber gemacht gucken wir ob das hilft sonst mache ich noch was mit angst schönes wetter heute schützenfest kann man kommen und dann war's dass man wochenende dann geht ab montag wieder die arbeit los wir hören uns wieder ciao vor wie